Ja, aber Dominik, ja, wir haben ein anderes Problem. Warum? Schau mal da hoch. Siehst du das Rohr? Ja. Da kommt nichts raus. Okay. Das heißt, die Güllepumpe ist verstopft. Oh nein. Okay, let's go. Dominik, das ist deine Welt, hä? Ja, super. Was ist denn das jetzt da? Scheiße. Das ist halt wirklich scheiße. Wir haben da jetzt quasi ein Problem. Ja, eigentlich schon. Was ist das Problem? Scheiße nicht so rauskommt, wie es soll. Und da der Kacke raus, oder was tust du da? Also stinkt so gescheit, du. Wo mach ich da auf? Ach du Kacke. Und wir schrauben da auf und stehst in der Mitte des Geschehens. Kacke. Boah, ja, wenn das da bis hinten da gespritzt ist, ey. Ach du Scheiße. Sehr gut. Ach du Kacke. Das springt jetzt nicht mehr so. Kann man das irgendwie nicht, oder? Nein, mit Handschuhen. Was ist denn das da? Das gibt's doch nicht. Ganzes Zeug, was da drin hängt. Wie aufdrehen, oder was? Das, glaub ich, mach ich besser selber. Also, ja. Alles zerschissen. Baut sich ein Druck auf, oder? Baut sich da vorne ein Druck auf und irgendwas kann nicht weg. Geht jetzt? Ja, weil ich den Schieber wieder aufgemacht hab. Wir waschen das jetzt. Quasi warten, bis das Teil da anfängt zum Laufen, dass da wieder alles rauskommt. Ich bin gerade in der Scheiße gestanden, Alter. Ja, leck mich die Eier. Aber es schaut aus, wie das was laufen tut. Ich glaub, es kommt langsam.